Text dazu. Kreuzen Sie die richtige Lösung an. Schreiben Sie zum Schluss Ihre Lösungen auf den Antwortbogen. Teil 1. Was ist richtig? Kreuzen Sie an. A, B oder C. Sie hören jeden Text zweimal. Beispiel. Guten Tag, zum Rathaus bitte. Zum Rathaus, gern. Kennen Sie München? Nein, ich bin neu hier. Das hier links ist ein bekanntes Hotel. Guten Tag, zum Rathaus bitte. Zum Rathaus, gern. Kennen Sie München? Nein, ich bin neu hier. Das hier links ist ein bekanntes Hotel. Nummer 1. Entschuldigung, und wer sind Sie? Mein Name ist Vera Müller. Ich bin Architektin. Und wer sind Sie? Oh, natürlich. Entschuldigung, ich habe mich nicht vorgestellt. Ich heiße Thomas Schneevogt. Ich bin Professor. Entschuldigung, und wer sind Sie? Mein Name ist Vera Müller. Ich bin Architektin. Und wer sind Sie? Oh, natürlich. Entschuldigung, ich habe mich nicht vorgestellt. Ich heiße Thomas Schneevogt. Ich bin Professor. Nummer 2. Entschuldigung, wo ist bitte der Bahnhof? Also hier ist das Rathaus. Gehen Sie geradeaus und dann links. Da ist der Bahnhof. Vielen Dank. Entschuldigung, wo ist bitte der Bahnhof? Also hier ist das Rathaus. Gehen Sie geradeaus und dann links. Da ist der Bahnhof. Vielen Dank. Nummer 3. Hallo? Hallo Sam, ich bin's. Ich gehe joggen. Kommst du mit? Ich weiß nicht. Jetzt? Ja klar. Na komm schon. Also, nein. Gehen wir ins Café. Ins Café? Oh, super Idee. Bis gleich. Tschüss. Hallo? Hallo Sam, ich bin's. Ich gehe joggen. Kommst du mit? Ich weiß nicht. Jetzt? Ja klar. Na komm schon. Also, nein.
Gehen wir ins Café? Ins Café? Oh, super Idee. Bis gleich. Tschüss. Nummer 4. Die Adresse ist Berliner Straße 107. Entschuldigung, wie ist die Hausnummer? 107? Ja, genau. Die Adresse ist Berliner Straße 107. Entschuldigung, wie ist die Hausnummer? 107? Ja, genau. Nummer 5. Und, wie geht's? Gut, ich freue mich auf den Frühling. Ja? Machst du was Schönes? Ja, ich fahre eine Woche nach Hamburg. Hamburg ist schön. Und, wie geht's? Gut, ich freue mich auf den Frühling. Ja? Machst du was Schönes? Ja, ich fahre eine Woche nach Hamburg. Hamburg ist schön. Nummer 6. Gehen wir diese Woche schwimmen? Ja, sehr gern. Ich habe am Mittwoch frei. Am Mittwoch geht nicht. Hast du am Dienstagabend Zeit? Ja, das geht. Super. Dann gehen wir am Dienstag schwimmen. Gehen wir diese Woche schwimmen? Ja, sehr gern. Ich habe am Mittwoch frei. Am Mittwoch geht nicht. Hast du am Dienstagabend Zeit? Ja, das geht. Super. Dann gehen wir am Dienstag schwimmen. Teil 2. Kreuzen Sie an, richtig oder falsch. Sie hören jeden Text einmal. Beispiel. Verehrte Fahrgäste, willkommen im ICE nach Hamburg über Leipzig und Berlin. Es ist Kaffeezeit. In unserem Bordrestaurant bekommen Sie heiße Getränke und leckere Kuchen. Wir freuen uns auf Ihren Besuch. Nummer 7. Liebe Kundinnen und Kunden, liebe Kinder, zum Schulanfang haben wir ein tolles Angebot für Sie. Stabile Kinderschreibtische zu einem absolut fairen Preis. Besuchen Sie unsere Kinder- und Jugendmöbelabteilung im 3. Stock. Nummer 8.
gefallen. Ich wiederhole, der Zug um 11:05 Uhr nach München fährt heute leider nicht. Wir bitten um Entschuldigung. Nummer 9. Liebe Schülerinnen und Schüler, liebe Eltern, herzlich willkommen zu unserem Schulfest. Spiele für die Kleinen gibt es wie immer auf dem Schulhof. Im Keller ist eine Disco für die Großen. Und wer holt im ersten Stock ein großes Buffet mit leckeren Kuchen und tollen Salaten. Ich wünsche uns allen viel Spaß. Nummer 10. Liebe Kundinnen und Kunden, der Sommer kommt, endlich. Feiern Sie doch mit Nachbarn und Freunden mal wieder eine Gartenparty. Was Sie dafür brauchen, also praktische Gartenmöbel und alles zum Grillen, finden Sie im 4. Stock. Teil 3. Was ist richtig? Kreuzen Sie an. A, B oder C. Sie hören jeden Text zweimal. Nummer 11. Und jetzt zur Verkehrslage. Auf der A7 bei Füssen in Richtung Ulm wegen einer Baustelle stockender Verkehr. Auf der A9 bei Dessau 4 Kilometer Stau wegen eines Unfalls. Ortskundige umfahren die Strecke bitte weiträumig. Der Stau auf der A2 hat sich aufgelöst. Hier haben Sie wieder freie Fahrt. Und jetzt zur Verkehrslage. Auf der A7 bei Füssen in Richtung Ulm wegen einer Baustelle stockender Verkehr. Auf der A9 bei Dessau 4 Kilometer Stau wegen eines Unfalls. Ortskundige umfahren die Strecke bitte weiträumig. Der Stau auf der A2 hat sich aufgelöst. Hier haben Sie wieder freie Fahrt. Nummer 12. Das Wetter. In den nächsten Tagen bleibt es wechselhaft. Heute Abend kommt es immer wieder zu teils kräftigen Schauern. Morgen Vormittag sonnig und frühlingshafte Temperaturen, aber ab Mittag ziehen wieder Wolken auf und es sind Gewitter möglich. Übermorgen bleibt es bewölkt, am Abend klart es dann wieder auf. Das Wetter. In den nächsten Tagen bleibt es wechselhaft. Heute Abend kommt es immer wieder zu teils kräftigen Schauern. Morgen Vormittag sonnig und frühlingshafte Temperaturen, aber ab Mittag ziehen wieder Wolken auf und es sind Gewitter möglich. Übermorgen bleibt es bewölkt, am Abend klart es dann wieder auf. Nummer 13. Und nun eine Information für alle Messebesucher. Die Parkplätze am Eingang Ost sind belegt. Auch am Eingang West sind nur noch wenige Plätze frei. Bitte kommen Sie also entweder mit den öffentlichen Verkehrsmitteln oder parken Sie am Eingang Nord. Dort gibt es noch genügend Parkplätze.
Und nun eine Information für alle Messebesucher. Die Parkplätze am Eingang Ost sind belegt. Auch am Eingang West sind nur noch wenige Plätze frei. Bitte kommen Sie also entweder mit den öffentlichen Verkehrsmitteln oder parken Sie am Eingang Nord. Dort gibt es noch genügend Parkplätze. Nummer 14. Diese Woche haben wir in unserem Reisemagazin On Tour wieder jeden Tag um 11:40 Uhr ein Gewinnspiel für Sie. Wir spielen 5 Sekunden von einer aktuellen Top-10-CD und Sie nennen uns das Lied. Wer als erster richtig rät, gewinnt einen tollen Reiseführer über eine europäische Hauptstadt. Viel Glück! Diese Woche haben wir in unserem Reisemagazin On Tour wieder jeden Tag um 11:40 Uhr ein Gewinnspiel für Sie. Wir spielen 5 Sekunden von einer aktuellen Top-10-CD und Sie nennen uns das Lied. Wer als erster richtig rät, gewinnt einen tollen Reiseführer über eine europäische Hauptstadt. Viel Glück! Nummer 15. Nun noch ein Programmtipp. Eine Kostprobe aus dem neuen Hörbuch von Sven Regener gibt es um 16:30 Uhr. Um 16:45 Uhr stellt Ihnen Horst Schumann die neuesten Kinofilme vor und empfiehlt Ihnen den Film der Woche. Nach den Nachrichten um 17:05 Uhr dann ein Bericht über die Leipziger Buchmesse mit Interviews und Gesprächen. Nun noch ein Programmtipp. Eine Kostprobe aus dem neuen Hörbuch von Sven Regener gibt es um 16:30 Uhr. Um 16:45 Uhr stellt Ihnen Horst Schumann die neuesten Kinofilme vor und empfiehlt Ihnen den Film der Woche. Nach den Nachrichten um 17:05 Uhr dann ein Bericht über die Leipziger Buchmesse mit Interviews und Gesprächen. Ende des Tests hören. Schreiben Sie jetzt Ihre Lösungen 1 bis 15 auf den Antwortbogen.